Hallo und herzlich willkommen zu Fallen Fears, einem kostenlosen Spiel, welches man sich auf Itch.io holen kann. Ich dachte mir, das sieht ziemlich cool aus, das muss ich mal angucken. Also, legen wir los. Schicker Artstyle, wirklich, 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 wirklich schicker Artstyle, das gefällt mir mal. I am the shadow that guards the fears, this forest harbors tormented souls. Schön. In the face of darkness, be the light, venture forth and free the children trapped in their own fears. The reddish glow of their eyes reflects deep fears. Find them, but beware, in the end, your own fears await you. Damn, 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 damn. Na, cool. Kann ich hier schon irgendwas machen, oder kann ich hier nur rausgehen? Wahrscheinlich kann ich hier nur rausgehen. Na, dann gehen wir mal raus. The fear of the darkness is weeping. The fear of the darkness. Ja, guter Iron Maiden-Song. Can you see it? You can't. Can you? It's in the darkness. Always watching me. You shouldn't have come here. Darkness does not forgive. Okay, was willst du von mir? Ich muss jetzt irgendeinen Gegenstand für ihn finden, oder was? Oh nein, wie gruselig. Aha, was ist das hier? Do you want to take the torch? Na, klar doch. Klar doch, her damit. Eine Torch scheint mir ein gutes Objekt zu sein, um die Finsternis zu vertreiben, oder? Eine Fackel gegen Finsternis scheint zu funktionieren, würde ich sagen. Eh. Do you want to give her the object? Klar doch. Light, enemy of darkness. I can feel my fear fading away slowly. Thank you, but don't forget, that shadows will always exist. Can I talk with you, friend? No. Schade. The fear of death beats very strongly. Ja, dann gucken wir doch mal. Schauen wir doch mal. Die Angst vor dem Tod. Wahrscheinlich die nachvollziehbarste Angst von jedermann. It doesn't matter what you do or where you go. Each heartbeat is a reminder of an inevitable end. Don't you feel the breath on the back of your neck? Eh. Oh nein, cool. Ich liebe, wie es aussieht. Das sieht so richtig, richtig cool aus, dieses Spiel. So, was haben wir denn hier für Gegenstände? Do you want to take the doll? Fall? Nö. Want to take the key? Eigentlich auch nicht. Want to take the flower? Nein, gibt's hier noch mehr zu finden? Oder kann ich nur diese Gegenstände hier mitnehmen? Fall in fears. Was willst du von mir? Upon falling, you will awaken. But when you return to sleep, we will be awaiting for you in the darkness. Das ist wahrscheinlich nur waiting. Dann schlafen wir wieder. Ach komm, muss ich mir den Käse nochmal geben? Bitte nicht. Die Blume, oder? Für mich repräsentiert eine Blume am ehesten das Leben, was man als Gegenteil vom Tod sehen könnte, oder? Ich weiß es nicht. Hier, bitte schön. A flower in this place? It's born, lives, with us, dies, like everything else here. Even for a moment, death takes a step back, but the shadow persists. Thank you, but don't awaken things that should never bloom. Ich glaube, das war richtig. The fear of loneliness sings a song. Dafür wird man wahrscheinlich die Puppe verwenden. But can we better hear to play? Is there a complaint? Hallo? What are you doing here? I know you're just passing through. The silence of solitude terrifies me. The echo of my song keeps me sane. Or so I think. I don't know. Vielleicht macht's dich auch insane. Insane in the membrane. Do you want to take the doll? Natürlich, wenn du die Puppe hast, fühlst du dich weniger alleine, kleines Mädchen. Hier, bitte schön, ich hab ne Puppe für dich. Do you want to give her the object? Ja, und das war ja ein wirklich dramatischer Chumpscare da drüben. What is this? A doll? For me? Strange how this little gift lightens my loneliness. Even if only for a moment, the monster seems to retreat from my mind. Thank you for making my steps less silent. Juhu, the fear of the unknown whispers in your ear. Ja, jetzt ist zum Glück nur noch der Schlüssel übrig. Weiß nicht, warum der Schlüssel das Gegenteil von der Angst vor dem Ungewissen sein soll, aber okay. Ist eh nur noch ein Gegenstand übrig, also was soll's. What have you come for? I don't know you. I am terrified and I can't seem to wake up. My friend always whispers secrets to me, revealing that here, in the uncertain, there is no peace. Okay, eh, kein Frieden hier, aber dafür ein Schlüssel will ich. Ein Schlüssel. Will ich den Schlüssel nehmen? Ja, bitte. Do you want to give him the object? Ja. Ah, strange how a key consults me a little. I feel like I can open the doors to the unexplored. Thank you, stranger. I think I can wake up. So, and yet? You've helped the children face their fears. Now try to wake up. Na, dann versuchen wir doch mal aufzuwachen. Ich mein, ich kann ja eh nichts mehr tun, oder? Es sieht halt unheimlich cool aus, aber rein vom Gameplay ist das schon etwas öde gewesen, ne? Aber ist ja auch nicht so wichtig. Es ist ein Gratisspiel und der Artstyle ist einfach, einfach richtig, richtig, richtig schick. Gefällt mir sehr gut sowas. So, jetzt kann ich hier runterspringen, oder? Ja, ja, war ein nettes kleines Spiel. Sah ultra cool aus, war vom Gameplay jetzt nicht so der Knaller, aber extrem guter Artstyle, hat mir sehr gut gefallen. Ich bedanke mich recht herzlich fürs Zusehen, lasst ein Like und ein Abo da. In der Beschreibung findet ihr wie immer den Link zu diesem Spiel auf itch.io. Wir sehen uns, ciao, ciao.